Bei mir Mirko Santocono, du bist Musiker, aber früher warst du was ganz anderes. Du hattest eine Pizzeria. Stimmt das? Ja. So, und wie bist du dazu gekommen? Mein Vater, der hat schon immer Pizzerien gehabt, seit ich lebe. Und irgendwann habe ich dann gesagt, okay, jetzt steige ich in die Fußstapfen meines Vaters. Und dann habe ich 14 Jahre eine eigene Pizzeria geführt. 14 Jahre. Du bist Italiener? Halb Italiener, meine Mutter Okay. kommt aus Deutschland. Und dann hast du den Job gewechselt. Du hast ganz dich auf die Musik konzentriert. Wie kam das denn? Der Startschuss war tatsächlich das Songtalent 2015 und da habe ich mich damals mit meinem Song Farben beworben und der Song ist dann viral und aber auch offiziell in den Radios gekommen und dann habe ich gesagt, Mensch, das ist doch ganz gut, was ich mache und die Leute hören das gerne und habe dann gesagt, wenn das funktioniert und wenn der Herr mir einfach hilft dabei, dann will ich komplett auf die Musik setzen und schaue einfach, was Gott daraus macht. Und wie läuft das? Ja, die Anfänge waren schon ein bisschen schwierig. Habe dann auch den Job ja erstmal komplett hingeschmissen, habe die ganzen Angestellten entlassen. Wir haben die Krass. Pizzeria geschlossen Okay. und habe dann ja, 2,5 Jahre komplett erstmal als Musiker gearbeitet, habe zwischenzeitlich nochmal versucht, einen Job auch anzunehmen und was aber erstens gesundheitlich nicht ging und auch zeitlich war das eigentlich gar nicht mehr machbar, weil ich eigentlich so eingespannt bin mit der Musik, dass ich eigentlich auch schon vor eine Wahl getroffen wurde oder gestellt wurde, entscheide ich für eins oder lass es ganz. Ja, und dann habe ich mich trotzdem wieder für die Musik und weiterhin auch für die Musik entschieden. Du hast in der Sendung Herztöne gesungen, das Lied, und da hören wir jetzt gerade mal rein. Herztöne sind wie Lieder in meinem Ohr. Herztöne, ich werde jeden Tag von Neuem geboren. Herztöne, ich bin nicht mehr in dieser Welt verloren. Nicht mehr verloren, yeah. Das ist schon auch ein sehr persönlicher Text, wenn man hinhört. Um was geht's oder aus welcher Situation heraus hast du diesen Song geschrieben? Diesen Song habe ich in 3 verschiedenen Phasen geschrieben. Meine Frau hat mir zu meinem 10. oder zu unserem 10. Hochzeitstag eine Karte geschenkt und da stand drauf Herztöne. Und das hat mir so gut gefallen, dass ich gesagt habe, Mensch, das könnte doch echt ein toller Titel für einen Song sein. Und habe ihn dann in die Schublade gelegt und dann ein paar Jahre später habe ich den Song ja, wieder rausgeholt, habe den gesehen, Mensch, der ist ja immer noch da und der ist ja immer noch nicht fertig. Und mein Vater hatte zu der Zeit, wo wir die Pizzeria geschlossen hatten, kurz vorher einen Herzinfarkt und wäre auch fast vorher gestorben und ist wiederbelebt worden. Und da war für mich eigentlich schon auch klar, das mit der Pizzeria zu machen, das ist schon mal erstens richtig und zweitens habe ich jetzt Puffer, um den Song weiterzuschreiben, weil da geht es wieder um mein Herz und wenn es aufhört zu schlagen. Aber der Schlüsselpunkt und das Beste war, wir haben 16 Jahre auf ein Kind gewartet und meine Frau wurde schwanger, nachdem wir auch die Pizzeria geschlossen hatten und ich stand da ohne Job als Musiker und wusste eigentlich überhaupt nicht, wie soll das funktionieren. Und dann wurde meine Frau schwanger. Und das Tollste einfach war, dass ich mit meiner Frau zusammen beim Frauenarzt die ersten Herztöne meines Sohnes hören durfte. Und da war für mich klar, dieser Song wird jetzt fertig geschrieben. Und das letzte Kapitel wurde meinem Sohn gewidmet. Und so habe ich 3 Geschichten, die Liebe erzählen, die Leben erzählen, die aber auch Leid und Tod. Alles ist in diesem Song wiedergespiegelt. Und was mir ganz wichtig war, dass einfach königliches Blut in jedem eines Menschen von Gott in uns hineingelegt wurde. Und das ist das, was der Song widerspiegeln soll, dass alles nur über seine Herztöne funktioniert. Was ist dein momentanes musikalisches Projekt? In was steckst du gerade drin? Also ich habe am 22. Februar mein offizielles Album veröffentlicht, mein Debütalbum. Und habe jetzt eigentlich so gedacht, es würde jetzt erstmal so über das Jahr hinaus mit dem Album so weitergehen. Aber wir sind ganz fest schon an dem 2. Album am Arbeiten. Wow, und krass. was wir versuchen natürlich auch irgendwie dieses Jahr noch fertig zu bekommen. Und da laufen natürlich auch viele Gespräche mit Plattenfirmen, mit Management und
dem Musikverlag und die natürlich jetzt mittlerweile auch alle in einem Boot kräftig in einem Team daran arbeiten. Und was ich auch wirklich sagen muss, die Band, die mich begleitet, einfach wunderbar. Das macht so Spaß. Das ist nochmal so dieses Sahnehäubchen, was Gott mir wirklich jetzt geschenkt hat, dass ich mit einer kompletten Truppe durch Deutschland touren darf und den Leuten meine Musik präsentieren darf. Vielen Dank, Mirko. Alles Gute für dich. Vielen Dank.